Mit dem 5. Spendenmarathon für Tiere haben wir uns Großes vorgenommen und dank zahlreicher engagierter Menschen wie dir und unseren starken Partnern und Botschafterinnen können wir uns heute über das freuen, was wir gemeinsam geschafft haben. Eine großartige Menge an Futter ist zusammengekommen, mit der 50 Tierschutzvereine ihre Schützlinge im Winter sicher versorgen können. Die Tierschützerinnen und Tierschützer vor Ort sind begeistert von der Spendenbereitschaft. Für sie bedeutet das gesammelte Futter eine riesige Entlastung, denn nur Tiere, die gut genährt sind, können der Kälte trotzen. Im Spendenmarathon mit dabei zu sein, ist echt der Oberhammer. Unser Verein Straßenhunde Rumänien in Not sagt Danke für jeden, der uns unterstützt, damit wir all unsere Hunde über den Winter satt werden können. Ohne die Futterspenden des Spendenmarathons wüssten wir nicht, wie wir die ca. 2000 Hunde im privaten Shelter von Pro Animals Romania, die über 600 Hunde im Public Shelter von Târgu und mehrere hundert Straßenhunde und Katzen füttern sollten. Das nimmt uns echt Sorgen mit dem ganzen Bau. Wenigstens kein Futter mehr kaufen müssen. Ein Jahr lang nochmal sorgenfrei. Die ersten LKW mit nahrhaftem Futter sind bereits bei den Tieren angekommen. Die Freude der Vierbeiner und die Erleichterung der Tierschützerinnen und Tierschützer zu sehen, ist das Highlight des Spendenmarathons. Mit der Ankunft des Futters ist klar, viele Hunde und Katzen sind diesen Winter gut versorgt. Wir sagen Danke an alle Unterstützerinnen und Unterstützer, die 2021 Teil des Spendenmarathons für Tiere waren. Jede Form der Hilfe, ob eine Spende oder das Teilen der Aktion, war wertvoll. Dankeschön! Ein großes Dankeschön auch an alle Tierschützerinnen und Tierschützer, die sich tagtäglich um heimatlose Hunde und Katzen kümmern. Ihr alle macht den Spendenmarathon zu dem, was er ist: Europas größte Futterspendenaktion für Straßen- und Tierheimtiere.